Unter der Brücke Hier wohnen nur Tauben und Penner. Jugendliche treffen sich heimlich zum Sprayen und Rauchen unter der alten Eisenbahnbrücke. Lieblingsort aus Kindertagen, schaurig schönes Abenteuer in unserer wohlbehüteten Welt. Mit orangefarbenen Klapprädern hier durchradeln, so schnell wir nur konnten, war unsere Mutprobe. Wenn eine Lok über uns hinweg donnerte und die Betonpfeiler vibrierten, schrien wir mit dünnen Kinderstimmen an gegen den Schrecken, weil wir glaubten, es würde hier Pisse und Scheiße regnen, aus den Zugtoiletten hoch über uns. Er passt nicht hierher. Businesskleidung, Adrette, Erscheinung. Er passt nicht ins Bild meiner Erinnerung und nicht ins Bild der Gegenwart. Graffiti-Kulisse, Bierflaschen, feuchtmodriger Geruch. Das Handy am Ohr läuft er angespannt auf und ab, spricht nervös gestikulierend. Ja, ich warte hier unter der Brücke. Wo bleibst du denn? Wie? Welche Brücke? Wo bist du? Er bleibt stehen, ratlos wie ein Kind. Kein Scheißeregen und doch eine beschissene Situation. Was machen eigentlich die Affären, hast du gelacht, als du mir am Frühstückstisch die Regeln der Ausgangsbeschränkung vorgelesen hast. Eine Doppelseite groß gedruckt in unserer Tageszeitung. Jetzt weiß ich es.